Zum Abschluss noch einen schönen Gruß an alle Schwachmaten, die sich in alles und jedes aufregen. Es war ein tolles Feuerwerk wieder mal im Altersheim dran. Und sind wir froh, dass es sowas noch gibt, weil wer weiß, ob es das nächste Jahr noch gibt, wenn das angerissen wird. Und wenn so derartig viele Leute sind wie heute, das ist doch wunderschön. Und macht euch keine Sorgen um Hund und Katz, die war dort nicht, das ist mitten im Wald gewesen, wo das ist, also in der Pampa heute an. Nicht von Hund und Katz, also in der Haus wird geschossen. Seid ihr aber froh, dass es sowas noch gibt. Ich wünsche euch allen noch ein gutes nächstes Jahr und danke fürs Zuschauen.